Verehrtes Publikum, ein kleines Gedicht von Goethe. Dunkel war's, der Mond schien helle, Schnee liegt auf der grünen Flur, als ein Auto blitzeschnelle langsam um die Ecke fuhr. Drinnen saßen stehend Leute, schweigend ins Gespräch verging, als ein totgeschossener Hase auf der Sandbank schlittschuhlief. Und jetzt geht's weiter. Moment mal bitte. Und ein blond gelockter Jüngling mit pechschwarzem Haar auf ne grüne Bank sich setzte, die rot angestrichen war. Neben ihm ne alte Schrulle, die kaum 16 Jahre alt war. In der Hand ne Butterstulle, die mit Schweiß besprechen war. Dies Gedicht erfand einst Goethe, als er eines Abends spöte, in der schönen Morgenröte, singend auf dem Nachttopf saß. Goethe! Goethe! Ho! Goethe! Vielen Dank.